Läuft's? Können wir das schaffen? Hallo! Salut zusammen, mein Name ist Adi Toto und willkommen zu einem neuen Video. Oder wie es der Mr. Elia würde sagen. Guten Abend miteinander. Heute habe ich wirklich einen sehr speziellen Gast. Er ist, glaube ich, einer der grössten YouTuber in der Schweiz. Bitte begrüßt mit mir Ask Switzerland. Ja, großer Applaus. Danke vielmals. Sali, wie geht's? Wirklich großartig, der Applaus. Super Sache. Ja, nein, stell dich kurz vor. Ich bin Gut, der dann hätten wir das auch schon hinter uns. Dann fangen wir mit dem Video an. Schon wieder zu viel, Mann. Okay. Konzentrieren, konzentrieren. Die wissen ja, die Lionel macht so Strassenumfragen, wo die Leute befragt über die Schweiz und so. Dann habe ich gedacht, mache ich einfach mal mit ihm ein Video, wo ich ihm ein paar Fragen stelle, um zu schauen, ob er auch so gescheit ist wie die Leute auf der Straße oder gescheiter. Und das Spiel heisst «Sind noch Fragen?». Genau, sind noch Fragen. Meine Fragen fetzen die auseinander, mein Lieber. Genau, bevor wir anfangen, wir haben auf seinem Kanal auch ein Video gedreht, wo wir ein bisschen in Basel sind, die Leute gehen befragen. Aber dann würde ich jetzt sagen, fangen wir mit dem Video an. Also vielleicht einfach die kurze Variante. Jeder von uns hat ein paar Fragen vorbereitet, die wir jetzt dem anderen stellen werden. Und wir werden einfach testen, wie gross das Allgemeinwissen vom anderen ist. Genau, über die Schweiz. Dann würde ich sagen, sind noch Fragen. Also, ich fange mal an. Ich fange ganz, ganz easy an. Das wollte ich auch sagen. Meine Fragen sind wirklich so nach einem Schema zuerst einfach und dann schwierig. Okay, ich bin mir besser. Okay. Kannst du mir bitte irgendeine Schweizer Partei nennen? Irgendeine Schweizer Partei, das müsste Swisscom sein. Zum Beispiel wie Swisscom oder so. Spaß. You SVP. got it! SVP. Okay, Warte, warte. es wäre gerade noch eine Folgefrage. Ja. Wohnen will ich. Ist auch ein Weg, selbstbestimmt, wo dir durchs Leben geht. Okay, gut, kannst du weitermachen. Und die zweite Frage wäre, für was steht denn SVP? Das ist eine sehr gute Frage, muss ich sagen. Nein, Das sehr steht für Schweizerische Volkspartei. Sehr gut. Selbstbestimmt, wo dir durchs Leben geht. Nein, Ich weiß nicht, ob das eine schwierige Frage ist für dich, aber Oh je. was bedeutet CH? Confederatio Helvetica. Tschüss zusammen, wir sehen uns beim nächsten Video. Aber das ist eine Frage, die ich schon in meinen Videos benutzt habe. Ja? Für was steht CH? Confederatio Helvetica. Wieso weißt du das? In der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Ist einfache Frage für den Anfang. Gut. Jetzt kommen so ein bisschen schwierigere Fragen. Schätze mal, in welchem Jahr ist in der Schweiz die erste Ampel aufgestellt worden? Ah, das muss doch. Das ist dann gewesen, anno. Das ist doch dann gewesen, anno 1871, oder? Dort hat es noch keine Autos gegeben. In der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Da ist das Deutsche Kaiserreich entstanden, aber da sind alle noch zu Pferd unterwegs gewesen. Okay. 1912. 1926, aber immerhin so die Liga plus minus hat gestimmt. Okay, gut, ja, aber zählt kein Punkt für mich. Kein Punkt. Kein Punkt, nein. Aber machen wir nach Punkt. Keine Ahnung. Vielleicht sehen Sie es im Video, vielleicht auch nicht. Kommt drauf an. Könntet ihr mir sagen, ist da irgendetwas oder ist da nichts? Okay, jetzt kommt der Frage. Welcher Schweizer Kanton hat 16'000 Einwohner? Appenzell Innerrhoden. Nein. Jeder. Ah, du blöder Sieg, du Wichser, du blöder Aber Löwe. Appenzell Innerrhoden hat auch gezählt. Aber es hat jeder 16. Ja, mindestens 16'000, aber du hast natürlich recht. Jawohl. Genau, da habe ich wählen. Na gut. In welchem Jahr ist die Todesstrafe in der Schweiz komplett abgeschafft worden? Das war vor 1800 gewesen. Hoffe ich mal. Oder später? Nach 1800? Okay, ich gebe jetzt etwas ab. Keine Versicherung. Ich sage 1823. 1823, mein Lieber. Du bist weit daneben. Weit, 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 weit daneben. 1291. Nein! Ich gebe dir eine letzte Chance. Also, ich sag dir nochmal schnell den geschichtlichen Kontext. Also, ich würde eher ein bisschen in neuere Zeiten vorstoßen. Dann würde ich sagen 1800, 1900, Du siehst es doch! 1951. Leider nicht, es ist erst 1992 gewesen. In der Schweiz. In der Schweiz komplett abgeschafft. Wo hast du das recherchiert? Ein Kollege von mir studiert Staatsrecht und dort ist das Ding gewesen. Spannend, was die miteinander reden. Ja, geil, so. Ja. Triffst du auf ein Bier, redest nicht über Fußball, sondern oh, da Tod, die Todesstrafe und da, der Paragraph. Oh nein! Oh nein! Okay, kommen wir zur nächsten Frage. In welchem Kanton liegt der geografische Mittelpunkt von der Schweiz? Das ist eine gute Frage. Eine Chance. Du hast... Obwalden? Also das ist jetzt Grote, das ist wirklich Grote. Mhm. Nein! Doch. Eh nicht! Oh shit, Alter. Oh mein Gott! Es ist so, ich habe mega lang, ich habe nicht gewusst, ich weiß nicht mal, ob Obwalden an Bern grenzt. Ich weiß auch nicht. Ich weiss auch nein, nicht. Nein, Obwalden grenzt nicht an Bern. Okay, Nein, Obwalden grenzt nicht an Bern. okay, ich, Da schneit's in der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Die Mädchen, die sind von besonderem Reiz. In Doch, ist richtig. Gut gesehen. Yes! Gut gesehen. Nächste Frage. Wie viel Liter Bier konsumiert ein Schweizer durchschnittlich pro Jahr? Also, Würde man jetzt vielleicht nicht an dir ein Beispiel nehmen, sondern eher der durchschnittliche. Ja, Durchschnitt hat mehr. Was ich? Ah, Pro Jahr. In Liter. in Liter, ja. Oder in Kubikmeter. Ich würde den Liter vorschlagen. 39. Oh, nicht schlecht, 54,5. Aber weißt du nicht, immerhin so. Es gibt einen halben Punkt. Ja, das ist sehr, sehr gut. Ein halber Punkt, okay. Sehr, sehr gut. Okay. Was haben wir da? Okay. Genau. Wie viele Politiker hat Basel-Stadt in der Bundesversammlung? In der Bundesversammlung, in der Vereinigten Bundesversammlung, 6. Mhm. Danita Fetz. Wieso weißt du das so schnell? Jo, ich kenne die. Danita Fetz als Ständerätin, dann der Christoph Eimann, der Beat Jans, Silvia Schenker. Silvia, ganz viel Liebe auch. Ja. Also ich habe SPler gar nicht gern. Sibel Aslan, Sibel, Und- Sali, wie geht's? noch. Hast du gesehen, dass Kauderwelsch, was ich da zusammengestammelt habe? Und der letzte fehlt noch, warte mal, da haben wir noch. Ah ja, der Sebastian Freyner natürlich. Sebastian Frey, dürfen wir natürlich nicht Frehner. vergessen. Frehner, sorry, tut mir leid. Ja. Dürfen wir nicht vergessen. Basel-Land hat 8 insgesamt, oder? Es kann 7 gut sein. Nationalräte und ein Ständerat. Ich glaube nicht. Weißt du, wie viel Ständerat? Ja, also wir haben auch einen Ständerat im Baselland. Eben, aber wer ist das? Ja, das ist eine gute Frage. Ah, also, das okay. ist wirklich eine gute Frage. Okay, wer haben das als Nationalrat? Also sind meistens auch Menschen bei uns. Oh nein, sag ich. Okay, das war vom Quiz und wir haben gesagt, der, der schlecht ist, muss auf dem Klavier ein Lied spielen. Und ich würde sagen, ich glaube, dass ich schlechter Das bist du abgeschnitten habe. Dann würde ich sagen, zum Piano. Ah. Okay, wir sind da und ich spiele jetzt von Linkin Park ein Lied. Ich weiß nicht, wie es heißt, aber hört zu. Das ist vom Video. Das ist Nice. Video. Ist gut gewesen. Sehr, sehr gut. Sehr gut gewesen. Wie der Mozart. Auf jeden Fall, merci fürs Zuschauen. Schaut auch beim Lionel vorbei. Sein Link ist unten in der Beschreibung. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal. Peace. It ain't my fault. It ain't my fault. It ain't my fault you came in looking like that. You just made me trip, fall and land on your lap. Something bad boy smooth, body hot. Kommst jetzt aber ein bisschen nach, mein Lieber.